Wir fahren die kleinen Jumps, hier ab geht's! Wuhu! Party People! Seid ihr bereit für Action hier? Wuhu! I break it, said I did it my way, I just wanna live my life, it's my life! Wuhu! Ja, da Ende! Kaffee! Tito! Ja! Hallo Party People! Herzlich willkommen zum Rundenrennen! Kleine Jumps, 77! Ja, ein bisschen Rampen muss sein! Ich hab jetzt keine Zeit! Hey! Da kommt einer dabei! Mini Mucki! 187, typisch! Und deswegen bin ich auch der Bulli! Und deswegen bin ich auch mit dabei! Ich geh raus! Und deswegen ist auch der Tommy dabei! Und deswegen ist auch der Masse dabei! Und deswegen ist auch der Proto dabei! Und Mini Mucki! Und... Ich tu er sie! Es wir! Und... Er... Sie! Intro! 1, 2, 3! Und Start! Und die muss raus! Du hast doch keine 1 Million mit Rang 18! Doch! Hab ich! Und ich bin Rang 35! Hackerin! Ah! You! 2, 2, 3, 2, 2, 3, 3... 1, 2, 3, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 2, 4... 1, 3, 2, 3, 4... Wow, wow, wow! Wer war das? Wer war das? Jetzt hab ich keinen Bock mehr. Jetzt ehrlich. Jetzt hab ich keinen Bock mehr. Hey! Proto! Proto! Ich hab keinen Bock mehr! Oh, was ist hier los? Aua! Proto fährt unfair! Aua! Zuschauerregelierung! Ja, ich auch! Proto fährt unfair! Nein! Wo bleibt raus? Was mein Ding? Proto fährt unfair! Proto fährt unfair! Proto fährt unfair! Ihr fährt alle unfair! Hau ab! Aua! Scheiße! Proto hate! Ja, ich seh mal noch da. Die hackten alle! Tobi, was los? Ja, ich hab doch gesagt, ich muss seine Brille putzen. Ich seh noch nicht. Aber wir sind doch Rennstecker, Alter! Ja, ich hab doch mal Oh, action Tobi! Hier! Und Tobi ist raus! Scheiße! Wow! Was machst du denn da? Latein putzen! Ich bin dritter! Ich bin dritter! Ich hab gewonnen! Ich bin letzter! Wo kommt ihr denn her? Ja, ich bin dritter! Ja, ich bin dritter! Du Zau, wie fährst du? So du, wir feiern! Ich hab gewonnen! Ich hab gewonnen! Javi, wir sehen dich sehr oft, ne? Hey, Mini Möcke! Wollen wir los? Alles Mini Möcke schuld! Warte, ich hab wieder gefordert! Hör auf, auf! Mann! Schau wieder! Den lässt mir den Pummelarsch! Benzi, zwei Franken und der dritte! Ich bin dritter! Benzi, zwei Franken und der dritte! Was willst du eigentlich? Bruni, weißt du eigentlich, ob ich... Oh, ein Abschuss! Ich hab da noch nicht gefordert, oder? Bruni, damals... Ich lieg auf dem Dach, Mann! Oh, ich bin vierter! Ist doch verhängt hier! Bruni, damals, wo wir in dieser Strecke fahren sind, hat ich die letzte Mal gefordert, weißt du? Ja? Ja, diese Strecke ist das, wo wir uns mal gedehnt haben. Oh, Tobi, ihr steht eigentlich voll mit mir! Oh, Tobi, ihr steht eigentlich voll mit mir! All right, Tobi, hier! Ich bin dritter! Was ist los mit euch?! Tobi, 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 Tobi! Tobi, Tobi, Tobi! Ich bin dritter! Ich bin dritter! Du schießt nicht, blit! Dein Abwesen heute stört! Ja! Ja, ich krieg auch Geld! Nein! Ich bin zu dämlich! Ich bin dritter! Jetzt drehen alle Stutten auf! Bruni ist raus! Bruni ist raus! Bruni ist raus! Ah, Junge, ey! Bruni, bleib schön hinter mir! Noch ist Bruni nicht verloren! Ich steh immer noch euch da, wie ihr da so so schmiedet. Ich bin immer genau, nein, nein! Tobi, da war ein paar Mal mit. Weg kommt nicht mehr! Da kommt immer so gegen! Du hast es genau richtig gemacht. Ach man, na ja! Ich bin genau gebetet, wie du, Wendler. Was? Du hast genauso gebetet, wie du. Entgegen kaum. Ah, ist er wieder! Du weißt doch, ich komm dir gerne entgegen! Meckler macht jetzt extra! Was? Nein! Ich hab unter 3! Hübs doch nicht so! Meckler macht extra! Ach komm, ich fein ohne Brille! Ja! Oh bro, das sieht nix! Hahaha! Ich hab euch hinterher! Ich steh den, ich glaub ich steh den... Nein! Meine Güte! Hast du es da? Ich muss da raus sahzen! Oooo verses J sempreтаun! E aahhhh! Lass es dich decken! Sag mal, wer sind also schnell wieder hinter mir?! Hau ab! Aber du bescheuert bist! Verschwind! Oh Gott, das ist um wieder zu liegen! Ganz genau unterrin! Wendler, jetzt zieh ab! Geh weg! Verschwind! Hau ab! Was ist denn hier? Nein! Du blöd, komm! Komm her! Nein! Geh mich! Ich will schon wieder stehen! Juiuiuiuiui! Komm her! Wow! Meiner der Leid! Und Tobi! Oh, die Achtung! Ja, hab dich gesehen du! Halt mal den Proton bis hier vor mir weg! Du bist so Güter, Elin hat gehackt! Das hab ich gesehen! Der Elin hat gehackt! Nein! Das hab ich nicht jemanden! Die Leiden! Au! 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 Mit dem Rookie! Jetzt bin ich falsch gefahren wegen dir! Wieso? Du bist wieder mit keinem gefahren! Vorsicht! Au! Waaaah! Waaaah! Ich verkehrte Kacke! Nie in der Engel herbt! Ich bin da immer Ich bin da immer Lecker! Wie sieht mein Auto schon aus? Der hat vorne gehalten Nein! Alter! Was für ein Knappel Er ist auch ein Rennen Oh Oh nein Boah Boah Weiter von der Bahn Boah, wer war das denn jetzt? Knall dir mich von der Bahn, der Affe Knall dir mich Hallo, ich bin hier Mann Hallo Ich muss halt hier lang Oh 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 Ja mit dem Auto kann man auch nicht mehr fahren, da ist ja vorne gar nix mit, ran! Hab ich doch gerade gesagt! Nehmt mal noch neues! Nein! Doch! Ehrlich gesagt nicht! Ich hab deinem Vater gerade geholfen dabei! Heckt der auch schon! Ey das ist auch gehackt! Da ist man nicht gleich KPCs! Proto! Guck mal ich mach doch zu sein! Brüdi ist erster, Proto ist zweiter, was er hat gewonnen! Der Rest ist aus! Ja genau so siehts aus! Dummsau! Guck mal gerade mal eine Woche dabei, er hat sofort verstanden! Ich hab ganz locker hier den ersten gemacht! Guck dir das mal an! Ich war sieben Sekunden schneller die Runde wie du, ey! Danke! In diesem Sinne meine Protopier! Auf Brünnesehn! Haut zur Rinne! Macht's dir gut! Wir sehen uns morgen wieder! Dankeschön! Auf Brünnesehn! Und auf Brünnesehn! Ja! Dau L Da Dau L Dau L He Burke! He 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 hey! Vielen Dank.